Guten Tag, alle. In today's lesson, we will go it further for some other topic. Zum Beispiel, alles Arbeit means all work. So let's get started. Alles Arbeit means all works. So in this, we will take some examples. Zum Beispiel, das Leben ist ein Spiel. Das Leben ist ein Spiel means das Leben ist ein Spiel means the life is eine game. Next, endlich Zeit zum Lesen means finally somebody have time to read. Next, Farbe ins Leben bringen. Farbe ins Leben bringen means to bring colors in life. Next, Berge means mountains. Schnee, Schnee, Snow und Sonne, Sun, ein Wintertraum. Ein Wintertraum means winter dream is somebody's winter dream. So these are some examples of alles Arbeit. Das Leben ist ein Spiel. Endlich Zeit zum Lesen. Farbe ins Leben bringen. Berge, Schnee und Sonne. Ein Wintertraum. Now we will go it further. Zum Beispiel, wo arbeiten Sie oft? Wo arbeiten Sie oft means where do you work often? So zum Beispiel, we will take some example. Wo arbeiten Sie oft? Zum Beispiel, in der Werkstatt means in the workshop. Im Büro, in office, in der Firma, in the company, zu Hause, at home, in der Firma, in the company, im Auto, in cars, an der Universität, in the university, an der Universität, in der U-Bahn, in the metro, in der U-Bahn, in the metro, im Garten oder im Park, in garden or in park, im Garten oder im Park. Zum Beispiel im Geschäft oder auf dem Markt. Im Geschäft means in the shop oder auf dem Markt in the market. Auf dem Markt. Und letzter im Café, in Café. Im Café. So we will take some examples. Zum Beispiel, ich arbeite im Café. Ich arbeite im Café. I work in Café. Ich bin Kellnerin. I am a waiter. Ich bin Kellnerin. Ich arbeite im Café. Ich bin
Kellnerin. Now we will take some more examples. Zum Beispiel, was ist Arbeit und was ist für Sie wichtig in Ihrer Arbeit? So, was ist Arbeit für Sie? What is work for you? Was ist für Sie wichtig? What is important for you? Was ist für Sie wichtig? Was ist für Sie wichtig? Zum Beispiel, mit Arbeit verdiene ich mein Geld. Mit Arbeit verdiene ich mein Geld. With work, I earn my money. Second, mein Arbeit ist mein Hobby. My work is my hobby and my passion. Mein Arbeit ist mein Hobby. Third, Alltag ist Arbeit. All day is work. Zum Beispiel, there are so many household work. Zum Beispiel kochen, cooking, aufräumen, cleaning und letzter sauber machen. To clean something. Zum Beispiel to clean a room. Sauber machen. Next. Arbeit ist anstrengend. Arbeit ist anstrengend. Means Arbeit, work is stressful. Arbeit ist anstrengend. Next, ich studiere. Mein Arbeit ist mein Studium. Ich studiere. I study. Mein Arbeit ist mein Studium. My work is my study. Mein Arbeit ist mein Studium. Die letzte Beispiele ist Arbeit muss interessant sein und Spaß machen. Arbeit muss interessant sein und Spaß machen. Means work must be interesting and have fun. So next we will learn some other examples. Zum Beispiel, next, Einkaufen ist für mich Arbeit. Einkaufen, shopping is for me a work. Einkaufen ist für mich Arbeit. Next,
Klar Mitarbeit verdient man Geld. Klar Mitarbeit verdient man Geld. Aber meine Arbeit macht Spaß. Aber meine Arbeit macht Spaß. Means clearly with work somebody can earn money, but meine Arbeit macht Spaß. But my work is for me is a fun. Letzter Beispieler. Meine Arbeit ist mein Hobby. Zum Beispiel, mein Arbeit, my work is my hobby oder my passion ist mein Hobby. Zum Beispiel, we can say, ich bin Sportlehrer. Ich bin Sportlehrer. I am a sports teacher. So next we will go it further to the next topic. Zum Beispiel, there are two cases, zu Hause oder nach Hause. So we will make it more clear with two sentences. Zum Beispiel, zu Hause. Zu Hause means at home. Zu Hause means at home. So we will take some example. Ist zu Hause. Ist zu Hause. Zu Hause means at home. So he is at home. Next we will take some other case. Nach Hause means towards home. Towards home. Nach Hause. Example, geht nach Hause. He goes to the home. Geht nach Hause. He goes home. Geht nach Hause. So there is a no any movement in first case, zu Hause, at home, and in second case there is a movement. He goes towards the house. He goes to home. So there is a movement nach Hause and there is no movement zu Hause. Now we will learn perfect tense means past tense mit hat und sein Verben. Zum Beispiel perfekt. Perfekt means past tense. We will take some two examples to make it more clear. Zum Beispiel, Daniel hat 6 Stunden gelernt. Daniel hat 6 Stunden gelernt. Means Daniel studied for 6 hours. So here the verb is haben. In perfect form it goes hat, and in gelernt the verb is lernen, means to learn. In perfect tense it goes gelernt.
Second example, Daniel ist zur Uni gefahren. Daniel ist zur Uni gefahren. Daniel ist zur Uni gefahren means Daniel went to the university. So here ist sein Verb and gefahren is fahren in perfect tense. Zur Uni, towards Uni means towards university. Towards university. So perfect mit sein case. Perfekt mit sein. In perfekt mit sein Verben der Ortsveränderungen. Verben der Ortsveränderungen means verbs of changes of location and changes of Ort means changes of a place. Zum Beispiel fahren, gehen und kommen. Mit fahren, gehen und kommen we will use sein in perfect form. Fahren, gehen und kommen. In fahren, gehen und kommen we will use sein form. Zum Beispiel in this Daniel ist zur Uni gefahren. In gefahren case fahren Verben, mit fahren Verben there is a sein case ist form, ist Verb. So next is bleiben means to stay. So in perfect form it is ist, sein form ist geblieben. Ist geblieben. Bleiben to stay. And it is geblieben stayed in perfect form. So these are the perfect tense. To make it more clear, we will take some more examples. Einige Sätze, some sentences. Einige Sätze. Zum Beispiel, der Professor hat die ganze Zeit geredet. Means the professor talked the whole time. So in this case, hat is haben form and geredet is reden. Where reden means to talk. And in perfect form, it converts into geredet. Daniel hat mit anderen Studenten die Präsentation geplant. Die Präsentation geplant means Daniel planned the presentation with other students. So here geplant verb is planen, to plan. Next, Daniel hat nach Hause gegangen. Daniel hat nach Hause gegangen means Daniel went home. Gegangen form is gehen means to go.
Next is ist 6 Stunden lang gelernt. Ist 6 Stunden lang gelernt. Ist 6 Stunden lang gelernt. He studies for 6 hours. Gelernt is lernen, means to learn. Or we can say to study. And in perfect form, it converts into gelernt. Next, hat ins Café gegangen. Hat ins Café gegangen und hat eine Pizza gegessen. Und hat eine Pizza gegessen. Means he went to the cafe and ate a pizza. So in this case, in gegangen form means gehen. To go in perfect, it is gegangen und hat eine Pizza gegessen. Means essen verb means to eat, and in perfect tense it converts into gegessen. So these are some perfect tense und in perfect case examples to make it more clear. So that's it for today's lesson. Danke, auf Wiedersehen.